Shoria, niemand wird dir glauben, dass du das nicht absichtlich getan hast. Alle werden denken, dass es dein Fehler war. Es war mein Fehler. Aber ich werde dafür gerade stehen. Sie müssen entscheiden, ob Sie mir vergeben wollen oder nicht. Wenn ein Ehepaar sich nie streitet, dann läuft irgendetwas schief. Und manchmal muss man seinen Partner beruhigen können. Ich hätte für Mehek keinen besseren Partner als dich finden können. Beweis mir nicht das Gegenteil. Eins noch. Wenn du ihr jemals wehtun solltest, bekommst du es mit mir zu tun. Verstanden? Alles Gute. Meine Eltern weggenommen, Shoria. Du hast meine Eltern getötet. Hör zu. Lass mich! Komm mir bloß nicht zu nahe. Ich möchte gerade mit niemandem sprechen. Wissen Sie denn nicht mehr, wer ich bin? Ich habe Ihnen damals einen Gefallen getan. Wissen Sie, wen Sie getötet haben? Was soll der Unsinn, hä? Hey, Sie Mörder! Sie Mörder, Sie! Sie saßen hinterm Steuer des Wagens, von dem Meheks Eltern damals überfahren und getötet wurden. Bitte glaub mir, ich war ein Kind, Meg. Es war ein Fehler, das musst du mir glauben. Genau das wollte ich dir doch die ganze Zeit sagen. Ma, wach auf, Papa. Meg, was machst du denn? Du machst dir deine Hände kaputt. Meg, bitte.
nicht. Bitte. Warum bestrafst du dich selbst, Meg? Du solltest mich bestrafen. Es ist meine Schuld. Meg. Nein, das schmeckt nicht gut. Nein. Es tut mir leid. Bitte bestraf dich nicht so. Bitte, Meg. Meg, ich bitte dich, hör mir zu. Meg, bitte hör auf. Was soll ich hören? Was willst du sagen? Du hast mir das Recht genommen, selbst zu entscheiden, ob ich dich heiraten will oder nicht. Du hast mir meine Eltern weggenommen. Erst nimmst du mir meine Eltern und dann mein Recht zu entscheiden. Ich wollte es dir wirklich sagen. Ich wollte dir die Wahrheit sagen, aber... Aber erst nach unserer Hochzeit. Du hast mich geheiratet, obwohl du die Wahrheit kanntest, hä? Warum hast du es mir nicht gesagt? Das ist Betrug. Du hast mir versprochen, nichts vor mir zu verstecken, aber genau das hast du getan. Meg! Dieser Schmerz ist nichts im Vergleich zu dem, was du mir angetan hast. Ich kann dir nicht mal in die Augen sehen. Wie soll ich da mit dir zusammenleben? Ich auch noch vor der ganzen Welt so tun, als wäre alles in Ordnung. Aber das ist es nicht. Wenn ich dich ansehe, habe ich das Gefühl, der ganzen Welt sagen zu müssen, dass du ein Mörder bist. Meg. Es war doch ein Unfall. Du hast meine Eltern umgebracht. Und mich hast du dazu gebracht, dich zu heiraten. Du hast mir mein Leben ruiniert.
Meg, es tut mir leid. Ich hätte dir nichts versprechen dürfen. Ich hätte dir vor der Hochzeit die ganze Wahrheit sagen müssen. Meg, es tut mir leid. Ich kann meine Fehler nicht rückgängig machen. Du kannst mich bestrafen, wie du willst. Warum? Schlag mich. Schlag mich. Los. Lass deine Wut an mir raus. Los, bitte. Schlag mich. Bitte schlag mich. Ich kann nicht ohne dich leben, Meg. Bitte verlass mich nicht. खामोशियाँ जो पास हैं मैं तुमसे कहूँगा कभी बांट लूँगा मैं साथ में तेरे मिलने तो आओ जरा Fass mich nicht an. Du hast meine Eltern umgebracht. Ich liebe dich nicht. Du hast mich die ganze Zeit nur betrogen. Ich möchte nach Hause. Ich kann nicht mit dir zusammenleben. Ich will zu meiner Familie. Ich muss nach Hause. Ich muss hier weg. Meg, warte! Das Gewitter ist da. Kommt schnell. Boyd, bring das alles hier rein. Beeil dich, los. Mach ja schon. Beeil dich. Warum ausgerechnet jetzt? Ich sagte doch, dass wir das Haus erst morgen dekorieren sollen. Das hätte nicht lange gedauert, aber nein, du hörst ja auf niemanden. Jetzt beeil dich, es fängt gleich an zu regnen, alles wird nass. Ich höre auf niemanden? Aber Dad, du hast doch gesagt, ich soll alles dekorieren, bevor Mehek und Shoria kommen. Jetzt regnet es und ich bin plötzlich schuld. Warum? Mohit, das sind die Vorteile des Vaterseins. Du kannst dein Kind bestrafen, wann du willst und es mit Liebe überschütten, wann du willst. Komm schon, wir bringen alles rein, los. Meg, bitte warte! Meg, hör mir zu! Meg! Meg! Und hol ein Tuch oder so, um das abzudecken, ja? Wir haben unser Versprechen, das wir gegeben haben, eingehalten. Ich glaube, dass ich die größte Aufgabe meines Lebens geschafft habe. Wir haben so viel durchgemacht, aber jetzt sind wir glücklich. Die Hochzeit von Mehek und Shoria hat das Glück in unsere Familie gebracht. Ich hoffe und bete, dass sie niemals Probleme haben.
sagtest doch, dass ich dir keine Wahl gelassen habe. Jetzt hast du die Wahl. Willst du mit mir nach Hause gehen? Oder für immer aus meinem Leben verschwinden? Shoria, ich habe ein riesiges Problem. Ich kann nicht zu dir zurückgehen. Weil ich es nicht ertrage, dich zu sehen. Aber ich kann auch nicht nach Hause. Weil ich nicht den Mut habe, meiner Familie die Wahrheit zu sagen. पास आए दूरियां फिर भी कम ना हुई एक अधूरी सी हमारी कहानी रही आसमां को जमीन ये जरूरी नहीं जा मिले जा मिले इश्क सच्चा वही जिसको मिलती नहीं मंजिलें मंजिलें रंग थे नूर था जब करीब तू था एक जन्नत सा था ये जहां वक्त की रेत पे कुछ मेरे नाम सा लिख के छोड़ गया तू कहाँ हमारी अधूरी कहानी हमारी अधूरी कहानी Meg! Was machst du denn hier? Dad! Ravi! Bring deinen Regenschirm! Wo willst du denn bei dem Wetter jetzt noch hingehen, ne? Meg? Meg, Liebes. Was machst du so spät bei diesem Wetter hier? Ist alles in Ordnung, Liebes? Wo ist Shoria hin? Vergiss das erstmal. Lass uns reingehen. Komm mit rein.